Duelo por equipos. Estos están corriendo ya. Vamos, vamos. Ahí arriba lo tienes todo visto. Compañeros, estoy subiendo. Estamos rodeadísimos. Sí. Abajo ya no se puede estar. Abajo ya, ¿no? Ya no se puede estar. Están ahí, están tirando por todas partes. Ocurre. Hay uno aquí abajo, uno aquí abajo. Vamos por esta ventana. Antes lo he visto aquí, pero esta vía. Cuidado. No lo veo, ¿eh? Voy a bajar. No lo veo. ¿Cuántos somos aquí? Son 8, ¿eh? Ellos son 8. Cuidado. Bueno.
Muy bien, prepárense para la ronda siguiente. Cambio de lado. Hay que darle cobertura para que avance, ¿sabes? Mira, por ahí viene. Mira, mira, malo. Corto. Buen mi vida. Cumpla la misión, solo queda usted. Derrota. Que no vuelva a suceder. Cambio de lado. Tienen que evitar ellos, ¿no? Corriendo para la derecha, corriendo para la derecha. Muy bien, prepárense para la ronda siguiente. Cambio de lado.
Vale. Muerto. Cambio de lado. Das ist die geile Jenny. Jenny ist heute blöd. Sie ist total besoffen, wirft die Hände in die Luft. Sie reibt sich an dich ran, reibt dich wie eine Wunderlampe. Ihr kennt sie alle gut, jeder kennt die Disco-Schlampe. Sie geht hinauf zum DJ, wünscht sich was von DJ Peter. Er tut dir den Gefallen, die Bezahlung kriegt er später. Er dreht den Bass auf Max, sodass die Box vibriert. Sie stellt sich genau davor, denn sie masturbiert. Moni ist Nymphoman, stadtbekannte Hobbyhure, jeder durfte schon mal ran. Doch jetzt hat sie Muy bien, prepárense para la ronda siguiente. Cambio de lado. Wie viel Porno in den Boxen steckt. Sie sitzt allein im Auto, sie kann sich auch selbst verwöhnen. Scheiben sind beschlagen, Akustikrausch klingt sie zu schön. Sie dreht den Bass auf Max, sodass das Blech vibriert. Geile Beats auf volles Rohr. Und sie masturbiert. Dieser Bass hat mich richtig heftig angenommen. DJ, mach mal lauter, dann wird es noch versauter. Ich find es geil, so geil mit dem Massenraum. Besten zum Orgasmus, das ist ein Orgasmus. Orgasmus. Und wir masturbieren. Dieser Bass hat mich richtig heftig angenommen. DJ, mach mal lauter, dann wird es noch versauter. Ich find es geil, so geil mit dem Massenraum. Besten zum Orgasmus, das ist ein Orgasmus. Die Bässe dringen in Erschein. Die Masse fängt jetzt an zu schreien. Wir feiern eine Orgie hier, alle Leute finden es geil. Und sie masturbieren. Loneliness, a little bit of disregard, handful of complaints, but I can't help the fact that everyone can see these scars. What I want you to want, what I want you to feel, but it's like no matter what I do, I can't convince you to just believe this is real. So let go, watching you turn your back like you always do, face away and pretend that I'm not, but I'll be here cause you're all that I got. I can't feel the way I did before. Don't turn your back on me, I won't be ignored. Time won't change this damage anymore. Don't turn your back on me, I won't be ignored. I'm a little bit insecure, a little unconfident, cause you don't understand to do what I can, but sometimes I don't make Misión sense. cumplida, bien hecho. What you never want to say, but I've never had a doubt. It's like no matter what I do, I can't convince you for once just to hear me out.